Ich habe es gespürt, bevor ich es gehört habe. Den Herzschlag einer Stadt, von der ich wusste, hier gehöre ich hin. Ich bin die steigende Vorfreude, der Schauer auf deinem Rücken. Deine innere Stimme, die jedem leisen, was wäre wenn, ein lautes, warum nicht, entgegen sitzt. Ich bin alles, was möglich ist. Ich bin die Seele Dubais.